Hallöchen. Hey, ich bin der Kosta, 28 aus Berlin. Heißt du wirklich so? Konstantinos ist der Ganze. Wie bitte? Konstantinos ist der Ganze. Also griechische Abstammung irgendwie? Ja, von Zypern. Super, korrekt. Aus dem Berg, du bist herzlich willkommen. Und du hast echt ganz viel verschiedene Vegetationen, weil die Insel ist auf der einen Seite ganz hoch, auf der anderen ein bisschen flacher. Aber deine Familie ist dann nach Berlin gegangen? Ja, mein Papa ist von da hierher gekommen, hatte einen Job und dann Mama kennengelernt und dann bin ich und meine drei Geschwister entstanden. Wir sind hier aufgewachsen. Ich fühle mich da tierisch wohl, aber hier Deutschland, Berlin ist einfach mein Zuhause. Was machst du in Berlin beruflich? Ich arbeite in einer Bank, Banking Operations. Also ein bisschen. So? Nee, ne? Auch, glücklicherweise darf ich da hingehen, wie ich möchte, weil das ist eine Online-Bank. Du bist nicht am Schalter. Achso, alles klar. Und wir haben keinen direkten Kundenzugang, also kann ich machen, was ich möchte. Ich bin auch gelernter Home-Make-Up-Artist. Du gehst sehr analytisch an dieser. Ja, das ist so Zwilling, weißt du, ein bisschen hiervon, ein bisschen davon. Und gelernter Koch bin ich auch. Make-Up-Artist, Koch, Bank, äh. Ja, ich weiß auch nicht, wie das passiert ist. Okay, und dann irgendwie zwischendurch machst du dann Musik? Ähm, singen war bisher immer so eine Privatangelegenheit mehr oder minder, weil es noch sehr persönlich ist. Aber ich möchte gerne mehr davon zeigen. Okay, was singst du für uns, Kosta? Ich würde sehr gerne Dancing on my own von Callum Scott singen. Okay, mach mal. Ja. Danke. Somebody said you've got a new friend Does she love you better than I can? There's a big black sky over my town I know where you at, I bet she's around Und ja, I know it's stupid, but I just got to see it for myself. I'm in the corner, watching you kiss her, oh no no. And I'm right over here, why can't you see me, oh no no. And I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking on, mm, I keep dancing on my own. I just wanna dance all night. Okay, Kosta. Super viel Gefühl, super wiedererkennungswert, hat mich so ein bisschen an den frühen Boy George erinnert. Und du hast einen schönen Sound an deiner Stimme. Danke dir. Geparkt mit einem viel Gefühl, das hat mir sehr, sehr gut gefallen. Kosta, große Überraschung, hey. Halleluja, war schierlos. Oh, danke. Gut abgeliefert, so muss das sein. Was soll ich sagen? Oh mein Gott. Ich finde, du hast es einfach auch gut verkauft. Du hast mir so deine Emotionen transportiert. Ich habe das gespürt. Ich finde es gut, hat mir gefallen. Oh, danke. Ich habe auch gedacht, wenn er jetzt singen kann, ist er sicherlich eine Bereicherung für die Show. Und von mir kriegst du ein Ja. Alle vier finde ich toll. Viermal Ja. Ja. Danke euch. Ich wünsche euch noch ganz viel Spaß mit den anderen. Tschüss. Danke. Make-up-Artist Kosta hat abgeliefert und muss sich den DSDS-Titel nicht abschminken. Glückwunsch. Es ging alles zu schnell. Ich weiß auch gar nicht mehr, was ich gesagt habe, aber es hat viel Spaß gemacht. Und ähm, damn. Glückwunsch, Kosta. Wir sehen dich im Recall wieder. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.